Ja, herzlich willkommen bei Ohne Ausrede, unserem Wahlcheck-Spezial hier im Parkhotel Heilbronn in der Skybar 1042. Schön, dass Sie mit dabei sind und wir freuen uns ganz besonders über unseren heutigen Gast, die Spitzenkandidatin des BSW, Sarah Wagenknecht. Herzlich willkommen. Sehr gern. Schön, dass Sie sich Zeit nehmen und über viele aktuelle Themen mit uns sprechen. Und viele aktuelle Themen, das wissen Sie, erfahren Sie auch in unserem Newsletter aus der Chefredaktion. Den können Sie unter der eingeblendeten Adresse abonnieren. Und an dieser Stelle begrüßen wir natürlich auch alle Zuhörer, die via Podcast das heutige Gespräch verfolgen. Ja, Frau Wagenknecht, gestern war offizieller Wahlkampfauftakt in München. Warum ausgerechnet in München? Einmal, weil ich auch immer gerne in Bayern bin, aber weil wir auch ein schlechtes Gewissen haben mussten, weil bei der Europawahl ist unser München-Termin ausgefallen. Das war, wo dieses furchtbare Hochwasser war und wir kamen nicht hin, weil die Autobahn überschwemmt war. Und deswegen haben wir gesagt, gut, wenn wir damals gar nicht da waren, dann fangen wir diesmal in München an. Und es war auch wirklich toll, also super Stimmung, viele Leute. Deswegen hat es sich gelohnt. 2000 Besucher waren da. Sie haben nochmal ganz klar gemacht, wer nicht das BSW wählt, der müsse natürlich auch damit rechnen, dass die AfD 2029 das Kanzleramt übernehme. Wie meinen Sie denn das? Naja, ich finde schon, dass wir uns in einer sehr, sehr bedenklichen politischen Lage befinden. Also die alten Parteien haben unser Land in den Niedergang geführt, das sehen wir ja. Also wir haben die schlimmste Wirtschaftskrise seit Bestehen der Bundesrepublik. Wir haben akute Probleme, nicht nur bei der Migration, wachsende Altersarmut, explodierende Preise bei Lebensmitteln, bei Energie. Und die Gefahr ist doch einfach, dass alles so weitergeht in der nächsten Legislatur. Und wenn dann nicht wenigstens eine Kraft auch im Bundestag ist, die glaubwürdig widerspricht, die auch tatsächlich sehr konsequent für Frieden wirbt, gegen diesen Aufrüstungswahnsinn, wo sich alle jetzt überbieten, die aber vor allem auch zu den sozialen Themen, also zum Beispiel bei den Preissteigerungen, Lösungsvorschläge hat und die auch einer Regierung in den Arm fallen wird, wenn sie weiter bei Renten kürzt oder im Gesundheitswesen, was die AfD alles nicht macht. Wenn diese Kraft nicht da ist, dann kann man davon ausgehen, die Probleme spitzen sich weiter zu, die Menschen sind weiter empört, wenden sich auch weiter von diesen 4 Parteien ab. Und ich meine, die AfD steht aktuell bei 23%. So weit ist sie nicht von der stärksten Partei entfernt. Ja, das sind alles Themen und Problemfelder, die wir heute natürlich auch ansprechen wollen in unserem Talk. Jetzt waren bei Ihnen 2000 Gäste dabei. Viele Menschen sind auch auf der Straße derzeit bei Demos gegen den Rechtsruck im Land. Haben Sie da Verständnis dafür? Ich habe Verständnis dafür, dass Menschen Angst davor haben, dass eine Partei immer stärker wird, in deren Reihen es ganz unstrittig Neonazis und Rechtsextremisten gibt. Das ist die AfD. Aber ehrlich gesagt, diese Empörungswelle, die wir jetzt auf den Straßen erleben, die erscheint mir doch ziemlich inszeniert. Und ich muss sagen, wenn ich dann sehe, dass da ausgerechnet die Politiker der Grünen und der SPD in der ersten Reihe laufen, die mit ihrer Politik, also es ist doch ihr Politikversagen, das dazu geführt hat, dass die AfD in den 3 Jahren sich mehr als verdoppelt hat, wenn die sich jetzt als große Antifaschisten inszenieren und wenn die uns eine Debatte aufzwingen, wo wir gar nicht mehr über Probleme und Problemlösungen reden, sondern nur noch darüber, wer hat mit wem abgestimmt und darf er das. So macht man dieses Land kaputt und so polarisiert man es. Ich finde das auch irgendwo ganz unverantwortlich. Also den Menschen weiszumachen, wir stünden jetzt kurz vor 1933 und vor der Machtergreifung Hitlers. Wenn wir die Politik nicht ändern, wird irgendwann die AfD an der Macht sein. Das ist dann auch noch nicht 1933, aber es ist natürlich schon, wäre eine Zäsur. Aber jetzt das so hochzujatzen, das ist einfach nur, weil die SPD und die Grünen gerne ein Wahlkampfthema haben möchten, wo sie mobilisierungsfähig sind. Und sie wollen auch von ihrer Bilanz ablenken. Und das, finde ich, sollte man ihnen nicht durchgehen lassen. Glauben Sie, Herrn Merz, was er jetzt gestern auch beim Parteitag nochmal gesagt hat, dass er jegliche Zusammenarbeit oder Duldung mit der AfD ablehnt? Also er hat das gesagt, warum soll ich ihm das nicht glauben? Ich hätte ja sogar gut gefunden, als die AfD noch nicht diesen starken rechtsextremen Flügel hatte. Und also, sie ist ja nicht als rechtsextreme Partei gestartet, sie ist als eine konservative, rechtskonservative Partei gestartet. Ich hätte es besser gefunden, wenn die CDU damals mit der AfD sogar zusammengearbeitet hätte, auf Landesebene zum Beispiel, weil das die AfD vermutlich entzaubert hätte. Und natürlich hätte auch die CDU mit richtigen Entscheidungen dafür sorgen können, dass es gar keine starke AfD gibt. Also ich erinnere daran, es war dieser erste Kontrollverlust bei der Migration, nämlich unter Angela Merkel, der die AfD, die damals bei 3% vorher stand,
wirklich in den Bundestag überhaupt erst hineinkatapultiert hat. Also deswegen muss ich auch sagen, wenn sich Frau Merkel jetzt zu Wort meldet, also ein bisschen mehr Selbstkritik hätte ich da schon erwartet. Und ich bin wirklich nicht jemand, der in irgendeiner Weise Sympathie für Herrn Merz hat. In vielen Fragen, gerade auch in der Außenpolitik, halte ich ihn für gefährlich, für eine Gefahr für unser Land. Aber in dieser Debatte jetzt, muss ich sagen, was sich da über die CDU ausschüttet an Aggression und an Hass, also das ist wirklich völlig unangemessen. Das hat sich ja nach den beiden Bundestagssitzungen immer weiter gesteigert. Sie haben jetzt dem einen Antrag von der CDU nicht zugestimmt, dieser 5-Punkte-Plan. Freitag haben Sie dann mit zugestimmt. Wird es Ihnen dann nicht mulmig, wenn das gemeinsam mit der AfD geschieht? Wir müssen doch in der Sache entscheiden und nicht, wer stimmt wem zu. Das ist doch auch eine verlogene Debatte. Es hat in Länderparlamenten längst immer wieder Abstimmungen gegeben, auch mit der AfD, auch Mehrheiten. Also in Thüringen zum Beispiel ist das in der letzten Wahlperiode mehrfach gemacht worden. Da gab es ja auch nicht einen Riesenaufschrei. In Kommunalparlamenten geht es gar nicht anders. Wir müssen doch darüber reden, warum ist die AfD derzeit so stark? Warum hat sie diesen enormen Rückhalt? Und den hat sie nicht wegen gemeinsamer Abstimmungen, sondern weil in vielen Problemen die Politik versagt, weil sie nicht gelöst werden und weil das natürlich am Ende Menschen auch dazu bringt, zu sagen, okay, die AfD, die hat vielleicht nicht nur sympathische Gesellen, aber zumindest ist sie eine Kraft, die bei der Migration unbedingt einen anderen Kurs einfordert. Und dass man das nicht begreift, dass zum Beispiel eine Wende in der Migrationspolitik, eine deutliche Absenkung der Zahlen, das wäre ein Schritt, der die AfD wirklich schwächen würde. Was ist für Sie eine deutliche Absenkung der Zahlen? Gibt es eine Maximalzahl, wo Sie als BSW sagen, pro Jahr an Asylsuchenden? Also ich denke, dass wir aktuell maximal zu den Zahlen zurück sollten, die wir in den Nullerjahren hatten. Da haben wir teilweise so 50.000 im Jahr aufgenommen. Das kann man integrieren. Aber wir brauchen jetzt eine Atempause. Wir haben ja in den letzten Jahren 200.000, 300.000, teilweise noch mehr aufgenommen. Und also jeder Politiker, der halbwegs die Augen offen hält und sich nicht in seiner Blase abschottet, der sieht, dass wir akute Probleme haben. Die Sicherheitsbehörden sind überlastet. Ich meine, warum geschehen immer wieder Gewaltverbrechen, verübt durch Menschen, die eigentlich gar nicht mehr in Deutschland sein dürften? Das ist ja auch nicht der böse Wille der Beamten in diesen Behörden, sondern die sind einfach völlig überlastet mit der riesigen Zahl. Wir haben eine massive Überlastung der Schulen, einen akuten Lehrermangel. In vielen Schulen spricht die Mehrheit der Kinder kein Deutsch, wenn eingeschult wird. Also nicht in den hochpreisigen Innenstadtbezirken, aber in den etwas ärmeren Vierteln, da ist das normal. Und diese Probleme müssen wir lösen. Sonst spitzt sich das immer mehr zu und sonst verstehe ich auch, dass Menschen aus Wut dann sagen, na dann wähle ich die nicht mehr, die das alle nicht lösen. Jetzt möchte die FDP noch mal einen Anlauf machen. Am Freitag ging es ja unter anderem um die Änderung des Aufenthaltsgesetzes, Familiennachzug, konsequentere Abschiebung, Bundespolizei mehr Befugnisse. Geben Sie diesem Ansinnen der FDP, das sie heute geäußert hat, noch eine Chance, dass da vor der Wahl noch was hinzubekommen ist? Also das muss man sehen, auch was sie beantragen. Man muss ja auch jetzt ein bisschen aufpassen, dass man nicht aus lauter Aktionismus Dinge beantragt, die tatsächlich nicht funktionieren. Also wir haben ja sehr bewusst diesem Zustrombegrenzungsgesetz zugestimmt, weil das sind relativ moderate Maßnahmen. Also da geht es ja vor allem auch erstmal darum, dass man überhaupt das Ziel verankert, den Zustrom zu begrenzen. Also das ist ja schon etwas, was die SPD und auch die Grünen offenbar nicht wollen. Die finden das offenbar okay, dass das so weitergeht. Und dann gibt es eben beim Familiennachzug und bei der Möglichkeit, Abschiebehaft zu verhängen, etwas leichte Änderungen. Dem kann man zustimmen, dem haben wir auch im Ausschuss schon im letzten Herbst zugestimmt. Dieses 5-Punkte-Papier, was die Union Mittwoch vorgelegt hatte, da haben wir uns ja enthalten, weil wir gesagt haben, ein Teil ist richtig. Ich finde auch, dass wir da, wo Grenzkontrollen sind, natürlich auch Leute zurückweisen sollten, wenn sie keine gültigen Papiere haben, wenn sie keinen gültigen Zugang nach Deutschland haben. Aber wir sollten den Menschen nicht suggerieren, dass wir 4.000 Kilometer Grenze in Deutschland kontrollieren können. Also ich wohne in einer Grenzregion zu Frankreich. Ich kenne da die grüne Grenze. Ich weiß, dass teilweise durch Orte, also in Saarbrücken, Vorbach, das ist gar nicht auseinanderzuhalten. Da kann man jetzt nicht die Schlagbäume wieder hochziehen. Deswegen fand ich das überzogen. Und es gäbe vor allem einen viel leichteren Weg. Also den fordern wir. Wir sagen einfach, es sollte die Asylgesetzgebung sollte so verändert werden, dass sie unserem Grundgesetz entspricht. Und das würde bedeuten, wer in Deutschland ein Asylverfahren haben möchte, der muss nachweisen, dass er nicht aus einem sicheren Drittstaat kommt. Weil laut Grundgesetz Artikel 16a haben nur Menschen in Deutschland einen Anspruch auf Asyl, die nicht über einen sicheren Drittstaat einreisen. Das ist aber so gut wie keiner. Das funktioniert ja nicht mehr, das System.
Sie haben jetzt vorgeschlagen, eine Volksabstimmung in Sachen Migration. Wie würde da die exakte Frage aus Ihrer Sicht aussehen? Und erstmal müssen wir das Grundgesetz ändern, um das überhaupt durchzuführen. Ja, ich würde mir wünschen, dass wir das Grundgesetz in der Frage ändern. Also auch nicht nur wegen dieser Abstimmung. Ich finde, wir brauchen mehr direkte Demokratie. Es gibt so eine Ernüchterung angesichts der Politik der Parteien. Wir haben immer wieder Entscheidungen, die ganz klar nicht dem entsprechen, was sich Mehrheiten im Land wünschen. Und wenn wir ein System hätten wie die Schweiz, wo die Menschen selbst auch entscheiden können, ist das allemal eine Korrektur, die die Politik auch braucht. Und bei der Migration haben wir doch einfach eine gegenseitige Blockade der Parteien. Also wenn SPD und Grüne sich nicht bewegen und es sieht nicht danach aus und tatsächlich auf dem Standpunkt beharren, wir könnten die jetzigen Zuzugszahlen noch über Jahre fortschreiben, dann wird sich auch in der nächsten Wahlperiode nichts ändern. Das ist ja absehbar. Also Herr Merz ist ja dann in der gleichen, oder die CDU in der gleichen Situation. Es sei denn, wir würden sehr stark werden, aber nehmen wir mal an, die jetzigen Wahlumfragen würden sich so plus minus im Bundestag widerspiegeln, dann wird sich der nächsten Legislatur wieder nichts verändern, weil entweder die SPD oder die Grünen in einer künftigen Regierung oder beide das blockieren könnten. Und am Ende wird dann eben, dadurch, dass das Problem ungelöst bleibt, werden sich wieder Dinge zuspitzen, die AfD wird noch stärker. Eine Volksabstimmung dazu würde einfach bedeuten, dass die Menschen wirklich kundtun könnten, wollen sie eine deutliche Begrenzung, da könnte man ja auch eine Zahl nennen, oder man sagt eben einfach, wollen wir eine Begrenzung oder wollen wir, dass das so weitergeht wie jetzt? Nach den Umfragen ist da die Meinung der Bevölkerung völlig klar, aber ich sehe zurzeit keine politische Konstellation, also außer wenn die CDU mit der AfD regieren würde, aber das wünsche ich mir jetzt auch nicht. Aber jenseits dessen gibt es zwischen den Parteien eigentlich keine Möglichkeit, so eine Entscheidung, die dem Willen der großen Mehrheit entspricht, durchzusetzen. Und dann wäre es doch besser, man fragt die Bevölkerung, dann gibt es eine klare Richtlinie und dann muss eine künftige Regierung das auch umsetzen. Migration ist ein Thema. Wir wollen natürlich auch die anderen Themenkomplexe ansprechen. Sie haben es angesprochen, soziale Frage, natürlich auch das Thema Sicherheit, die Wirtschaft. Aber wo wir es ja schon mal hier haben, wollen wir auch ein bisschen was über das BSW erfahren. Ne? Was versteckt sich denn eigentlich hinter dem BSW? Conservative Left hat ein US-Politologe gesagt in einer Sendung, ganz kuriose Bezeichnung, sind Sie konservativ links oder passen Sie gar nicht in gar kein Schema rein? Also wir haben ja den Begriff, ich habe den ja selber mal ursprünglich kreiert. In meinem Buch Die Selbstgerechten habe ich ja so ein Programm einer linkskonservativen Partei entwickelt. Und ich denke, das ist auch etwas, wie viele Menschen ticken. Also auf der einen Seite wollen natürlich und wünschen sich Menschen mehr Gerechtigkeit. Also dass in unserem Land ein Milliardär weniger Steuern zahlt als eine Mittelschichtfamilie. Dass es so viele Menschen gibt, die für Armutslöhne arbeiten. Also ich meine, 12 Millionen Menschen haben noch nicht mal 15 € Mindestlohn. Das ist eine Schande. Dass wir so schlechte Renten haben, das sind ja mit die schlechtesten in ganz Westeuropa. Das empört viele und das sind Dinge, die gelöst werden müssen. Und das verbindet man klassisch eher mit einer linken Politik, also Gerechtigkeitsfragen. Gleichzeitig finde ich diese ganze Debatte, die sich heute unter dem Label links geriert, also einen Ökoaktivismus, der das ganze Leben immer teurer macht, gerade auch bei der Migrationspolitik, Grenzen auf, jeder kann kommen. Oder auch gesellschaftspolitisch, diese ganze unsinnige Debatte, haben wir irgendwie 20 Geschlechter, Gendersprache, das hat eigentlich mit dem ursprünglichen Anspruch von links nichts zu tun, aber heute gilt es als links. Und wenn man sich dem verweigert, gilt man als konservativ. Und ein bisschen zeigt das eigentlich nur, dass diese Schubladen gar nicht mehr funktionieren. Also deswegen würde ich auch sagen, man kann uns vielleicht einfach in keine dieser Schubladen einsortieren. Jetzt haben Sie sich zuletzt ein bisschen beklagt. Sie sagen, die Meinungsforschungsinstitute würden das BSW im Augenblick ein bisschen schlecht behandeln, weil sie hatten ja einen Höhenflug. Ne? Europawahl eingezogen, aus dem Stand heraus, dann die Erfolge bei den Landtagswahlen im Osten mit Regierungsbeteiligung. Zuletzt schwanken die Umfragen so zwischen 3% und 6%. Wo sehen Sie sich tatsächlich? Also ich denke, dass wir um die 5% stehen, plus minus, also schon in einer Phase, die kritisch ist, aber die immer noch sehr gute Aussichten bringt, in den Bundestag einzuziehen. Dass unsere Werte etwas nachgegeben haben, hat ja auch einfach damit zu tun, dass das jetzt der härteste Wahlkampf ist, den wir führen müssen als sehr kleine Partei. Wir haben viel weniger Ressourcen als andere und Ressource heißt eben auch Geld, um Sichtbarkeit zu generieren. Wir haben viel weniger Personal, also das betrifft Social Media, das betrifft Pressearbeit, das betrifft vieles.
Und natürlich ist es auch für eine so junge Partei dann schwer, in den ganzen Debatten auch wahrgenommen zu werden. Und deswegen haben wir jetzt, ich meine, wir hatten ja außergewöhnliche Werte. Also normalerweise haben Parteien, die ein Jahr alt sind, über die meisten redet man gar nicht mehr. Und dafür haben wir wirklich einen starken Rückhalt. Und ich merke in diesem Wahlkampf, dass sich sehr viele Menschen Veränderungen wünschen, dass auch viele spüren mit den alten Parteien, das geht so nicht weiter. Hier braucht es eine neue Kraft, die tatsächlich auch, vor allem auch in der Frage von Krieg und Frieden, glaubwürdig ist. Also wir erleben ja diesen Überbietungswettlauf bei der Aufrüstung. Das ist ja krank, was wir da haben. Oder wenn der neue Generalsekretär der NATO fordert, wir müssen uns auf Krieg vorbereiten. Also ich halte das wirklich für den hellen Irrsinn, sondern wir müssen alles tun, damit der Krieg nicht nach Deutschland kommt. Also in all diesen Fragen gibt es ja sonst keine Kraft, die das abbildet. Und es gibt eigentlich auch keine glaubwürdige Stimme für diejenigen in Deutschland, die nicht auf der Sonnenseite des Lebens stehen. Also die SPD entdeckt immer ihr soziales Herz in Wahlkämpfen und vergisst es genauso zuverlässig wieder, wenn die Wahl vorbei ist. Die CDU ist ohnehin eher eine Partei natürlich für das bürgerliche und eher wohlhabende Milieu. Und über die Grünen müssen wir nicht reden. Die haben inzwischen eigentlich die bestverdienenden Wähler, die sich dann in ihren schönen Altbaulofts und Niedrigenergie... Die haben Sie so als Lieblingsgegner auserkoren, die Grünen. Warum? Ja, ich finde schon, dass die Grünen ja eigentlich die verlogenste Partei sind, die wir haben, weil sie immer mit diesem großen moralischen Anspruch ankommen. Also sie vermitteln uns ja wirklich, also dass sie mit jeder Kröte am Straßenrand leiden würden. Aber dass immer mehr alte Menschen in Deutschland arm sind, dass sie teilweise zur Tafel gehen müssen, das hält die Grünen nicht davon ab, den CO2-Preis weiter zu steigern und andere Dinge zu tun, die die Lebenshaltungskosten der Menschen in die Höhe treiben. Und das finde ich heuchlerisch. Und ich finde schon auch, dass jemand wie Herr Habeck bei der Bilanz, die er als Wirtschaftsminister hat, also 3 Jahre Krise der deutschen Wirtschaft, Rekordinsolvenzen, immer mehr Entlassungen, dass so ein Mann sich dann hinstellt und sagt, ich habe was Tolles geschafft und jetzt werde ich Bundeskanzler. Das finde ich, also in einem Unternehmen glaube ich nicht, dass jemand, der jetzt, sage ich mal, auf einer mittleren Management-Ebene so eine Bilanz hätte, sich dann berufen fühlen würde, Vorstandsvorsitzender zu werden. Wir haben eine Menge Leserfragen auch bekommen, die dürfen ja auch Fragen stellen. Eine lautet, warum ist denn Ihre Partei so autoritär von oben strukturiert? Das wird uns immer wieder unterstellt. Wir sind nicht autoritär strukturiert. Wir haben nur alles daran setzen müssen, dass uns nicht das passiert, was jungen Parteien in der Regel in Deutschland passiert. Sie zerlegen sich gnadenlos im ersten Jahr. Also ich erinnere daran, wie das bei den Piraten gelaufen ist. Also da war es ein bisschen mehr als ein Jahr. Oder bei der Partei Die Basis, die war nach einem Jahr schon nicht mehr da. Junge Parteien ziehen leider nicht nur sehr viel, oder sie ziehen zum einen sehr viele engagierte, ehrliche Mitstreiter an, aber sie ziehen eben immer auch ziemlich destruktive oder auch gestörte Leute an. Und das sieht man nicht auf den ersten Blick. Also das heißt, wenn man jeden, der Mitglied werden möchte, sofort aufnimmt, ohne ihn kennenzulernen, dann hat man vielleicht bei 100 Anträgen 99 tolle Leute, aber einen, der ist so destruktiv, dass er die anderen 99 irgendwann vergrault. Und dann gehen Parteien kaputt. Und selber ist das ja zum Beispiel bei 2 Leuten, die haben wir eben nicht wirklich kennengelernt. Das war der Fehler in Hamburg passiert. Die haben dann einen eigenen Landesverband gegründet mit einem anderen Namen. Die haben alles daran gesetzt, dass unsere Listen nicht aufgestellt wurden. Am Ende haben wir alles geschafft. Wir haben trotzdem bei der Bürgerschaftswahl, bei der Bundestagswahl zugelassene Listen. Aber es war ein enormer Kraftakt. Und wenn wir sowas nicht nur in Hamburg, sondern in 16 Landesverbänden gehabt hätten, die Leute würden uns ja gar nicht ernst nehmen, weil wir wären im Chaos versunken. Und deswegen mussten wir zunächst mal sagen, okay, wir wachsen langsam, wir nehmen langsam auf. Und jetzt, wenn wir erstmal die Bundestagswahl hinter uns haben, haben wir ja auch schon das Signal gegeben, dann haben wir endlich Zeit und Ressourcen, uns auch um den Parteiaufbau zu kümmern. Sie haben die Wirtschaft angesprochen, gerade eben. Im 2. Jahr in Folge geschrumpft, die deutsche Wirtschaft. Schlusslicht in zahlreichen Bilanzen. Jetzt hat Christian Sewing, immerhin Vorstandsvorsitzender der Deutschen Bank, gefordert, Energiepreise senken, Bürokratieabbau, das ist ja ganz auf Ihrer Linie. Aber er möchte auch niedrigere Unternehmenssteuern. Hat er nicht recht? Also die Unternehmenssteuern in Deutschland sind ja seit den Nullerjahren deutlich gesenkt worden. Und ich sehe schon, dass es da auch eine unterschiedliche
Belastung gibt. Also zum Beispiel große Unternehmen zahlen meistens noch nicht mal die Steuern, die sie zahlen müssen, weil sie internationale Verschiebebahnhöfe nutzen und Tricks nutzen. Mittelständler zahlen sie. Aber wir haben in Deutschland nicht in erster Linie ein Problem mit der Unternehmensbesteuerung. Wenn ich sehe, dass wir immer noch Rekorddividendenausschüttungen haben im deutschen Aktienindex, voraussichtlich auch dieses Jahr, aber zumindest im letzten Jahr, auf jeden Fall. Das heißt, da ist offenbar sehr viel Liquidität. Und wenn man einfach nur die Unternehmenssteuern senkt, aber das Umfeld bleibt so, wie es ist, investieren Unternehmen deshalb nicht. Also ein Unternehmen investiert ja nur, wenn es tatsächlich auch eine Perspektive sieht, also zum Beispiel, dass Energiepreise dauerhaft niedriger sind, damit sie wettbewerbsfähig produzieren können, wenn sie Versorgungssicherheit haben, wenn die Infrastruktur auch einfach wieder funktioniert. Die funktioniert ja in Deutschland vieles nicht. Das ist ja die elementare Logistik, Brücken, Straßen, Schienennetze. Da ist Deutschland marode, weil man über Jahre nicht ausreichend investiert hat. Wir haben den ja schon inzwischen legendären Fachkräftemangel, aber wir haben ihn eben, weil unser Bildungssystem nicht gut ist. Und das sind doch die wirklichen Schlüsselfragen, die müssen wir lösen, statt Steuergeschenke zu verteilen, die man ja immer auch finanzieren muss. Also die anderen Parteien, also gerade die AfD und die CDU, die FDP, haben ja riesige Steuerschenkungen in ihren Programmen, aber sie sagen nichts dazu, wo das gegenfinanziert ist. Und das ist einfach unehrlich. Sie haben die Energiekosten angesprochen. Wollen Sie ernsthaft, dass wir wieder von russischem Gas abhängig werden, wenn Nord Stream 2 wieder belebt werden soll? Wir sollten versuchen, von keinem einzelnen Land abhängig zu sein. Aber was wir tatsächlich gemacht haben, ist ja, dass wir die Abhängigkeit vom russischen Gas ersetzt haben durch eine Abhängigkeit vom sehr viel teureren amerikanischen Gas. Und die nutzt jetzt Donald Trump, um uns zu erpressen. Das hat er ja schon gesagt. Und ich finde, wir sollten schauen, dass wir unsere Energie zu wettbewerbsfähigen Preisen kaufen. Also sprich, wenn die Amerikaner uns Gas zu vernünftigen Preisen liefern würden, dann sollten wir dieses Gas auch kaufen, aber nicht zum Dreifachen dessen, was die Amerikaner amerikanischen Unternehmen in den USA bezahlen. So ist es ja zurzeit. Und ja, wir sollten auch wieder aus Russland Energie importieren. Wir tun es ja jetzt sogar auch, aber über Umwege. Also einer unserer Hauptlieferanten von Gas ist ja Belgien. Und die Niederlande sind auch ein großer Lieferant. Beide produzieren kein Gas, die importieren Gas. Das ist zum großen Teil amerikanisches, aber zu einem gewissen Teil russisches. Das heißt, wir aber importieren. Sie würden es wieder direkt beziehen aus Russland, wenn das möglich wäre. Es wäre sehr viel billiger. Es wäre sehr viel billiger, als es zu verflüssigen, über die Meere zu transportieren und dann über Belgien zu importieren. Oder beim Öl ist es so, da geht es teilweise über Indien. Vieles wird auch einfach verschleiert. Es gibt ja noch nicht mal klare Zahlen darüber, wie viel wir importieren. Aber was wir sehen müssen, ist doch, wir haben die russische Wirtschaft nicht geschädigt. Wir haben durch die Sanktionen im Grunde die Preise nach oben getrieben. Das hat sogar die Einnahmen von Gazprom erhöht. Also der russische Staat hat sogar profitiert. Und umgekehrt haben wir hier im Land ein echtes Problem. Solange wir unsere Energiepreise nicht senken, werden wir die Wirtschaftsmisere und die Wirtschaftskrise nicht überwinden. Das ist ja quasi, wir haben uns ja ins eigene Knie geschossen. Die Wirtschaft bemängelt vor allen Dingen immer die riesige Bürokratie. Und alle Parteien sagen Bürokratieabbau, Bürokratieabbau. Das hört man seit Jahren. Sie hören es wahrscheinlich auch schon seit Jahren. Es tut sich aber nichts. Hat das BSW irgendwas Konkretes, wo Sie sagen würden, das würden wir konkret abschaffen in Sachen Bürokratie, wenn wir was mitzuentscheiden hätten? Also viele Auflagen, die von europäischer Ebene kommen, die nichts Sinnvolles im Schilde führen, sondern wo man sich mal angucken muss, welche Lobbys dahinter stehen. Also zum Beispiel die grüne Taxonomie. Die gibt es nicht, weil die Brüsseler Beamten so umweltbewusst sind, sondern weil die Finanzlobby gerne möchte, dass sie Finanzanlagen anbieten kann, wo sie ein Zertifikat draufdrucken kann, das ist nachhaltig. Und deswegen müssen die Unternehmen, also damit sie dann eben diese Zuordnung haben, ihre Berichtspflichten absolvieren, was jetzt grün ist und was nicht, teilweise völlig willkürlich. Ich finde auch, das Lieferkettengesetz sollte zumindest deutlich verändert werden, weil es so, wie es jetzt ist, nicht bewirkt, dass tatsächlich, wo ich ja auch gern etwas machen möchte, dass man Kinderarbeit bekämpft und furchtbare Ausbeutung, aber so wie es zurzeit funktioniert, belastet es vor allem den Mittelstand, weil die oft viel mehr Probleme haben, überhaupt Lieferketten bis ins Kleinste zu dokumentieren, weil sie ja nicht selber oft die Wertschöpfung international haben. Und
bewirkt dann eher, dass wir immer mehr Großunternehmen haben und dass der Mittelstand eben in die Knie geht. Das ist genau das Falsche. Und auch in Deutschland, also das deutsche Baurecht, teilweise auch die Dämmvorschriften, das ist so komplex, so hochkompliziert. Viele Förderrichtlinien. Dadurch erreichen ja Förderungen oft gar nicht die Unternehmen, die sie am meisten brauchen, weil man ja erstmal ein Beratungsunternehmen engagieren muss, ehe man den Förderantrag wirklich zuverlässig ausfüllen kann. Das heißt, sind eher wieder dann große Unternehmen, die profitieren. Also brauchen wir doch mehr Musk und Millet, so wie es auch der Herr Lindner gefordert hat, dass jemand mit der Kettensäge mal richtig rangeht an die ganzen Vorschriften? Naja, Herr Millet ist ja mit der Kettensäge vor allem an alle sozialen Vorschriften gegangen. Und das halte ich nicht für ein Ziel, sondern im Gegenteil. Also wir müssen auch aufpassen, dass nicht aus der berechtigten Skepsis gegenüber dem Staat, so wie er heute ist, und da haben viele Menschen kein Vertrauen, das verstehe ich, aber dass wir nicht in das entgegengesetzte Extrem kommen, wo im Grunde der Staat quasi überall sich zurückzieht und gar keine Regeln mehr setzt, weil dann bekommt man nicht eine soziale Marktwirtschaft. Ich finde, das ist immer noch das Erfolgsmodell, an dem wir anknüpfen sollten, sondern dann bekommt man eine ganz brutale Ellenbogengesellschaft. Teilweise haben wir das ja in den USA, eine Gesellschaft mit großer Ungleichheit, wo Leute wirklich für ganz jämmerliche Löhne arbeiten, weil sie gar keine andere Absicherung, keinen anderen Schutz haben, wo im Alter die Armut groß ist, wo sie oft keine Krankenversicherung haben. Also es gibt schon Bereiche, wo es nicht primär um Rendite gehen darf und darum, aus Geld mehr Geld zu machen, sondern wo auch Gemeinwohlinteressen geschützt werden müssen. Und das kann der Markt nicht. Da hat der Staat schon als jemand, der Regeln setzt, eine wichtige Funktion. Viel Geld fließt auch in den Ukraine-Krieg. Sie sagen immer, Sie sind die einzige Stimme des Friedens. Aber könnten Sie wirklich bei Verhandlungen Putin trauen, wenn es zu Verhandlungen kommen sollte? Kriegsparteien können sich nie vertrauen. Also es geht nie darum, dass man jemandem vertraut. Also nie wäre ein Krieg mit Verhandlungen beendet worden, wenn die Bedingung dafür wäre, dass man sich vertraut. Weil das ist in einer Kriegslage nie vorhanden. Und ich glaube, es gibt ganz wenige Politiker auf dieser Welt, denen ich trauen würde. Also gilt also für Donald Trump genauso wie für Wladimir Putin. Wichtig ist doch aber trotzdem, dass man versucht, ich meine auch in Israel, also Israel und die Hamas trauen sich auch nicht. Trotzdem war es sinnvoll und wichtig, dass ein Waffenstillstand erstmal ausgehandelt wurde und man muss hoffen, dass er hält. Und es gibt ja seit Mai letzten Jahres einen Friedensplan von Brasilien und China. Der besagt ja, dass man an der jetzigen Frontlinie erstmal den Krieg einfriert, die Waffen schweigen und dass man dann Verhandlungen da wieder aufnimmt, wo sie damals in Istanbul von der Ukraine abgebrochen wurden. Und sind die Gebiete im Osten aber verloren für die Ukraine? Oder sind sie das eh schon? Also darüber muss dann verhandelt werden. Aber zu glauben, also wer glaubt denn noch daran, dass diese Gebiete militärisch zurückerobert werden können? Das glaubt doch kein Mensch mehr. Das glaubt doch auch nicht mehr das ukrainische Militär. Niemand glaubt das. Und das ist das Unehrliche in der Debatte. Also immer, wenn man sagt, man soll den Krieg da einfrieren, wo jetzt die Front ist, kommt das Gegenargument, ja, dann gibt die Ukraine ihre Gebiete auf. Aber wenn eigentlich klar ist, dass sie das nicht zurückerobern kann, dann heißt doch, wir liefern weiter Waffen, es sterben weiter junge Männer, ohne dass es signifikant etwas an der Lage verändert. Also man wird dann in einem Monat oder in 3 Jahren oder in 10 Jahren auch verhandeln müssen und wahrscheinlich wird die Lage für die Ukraine eher schlechter sein als heute. Und es sind unendlich viel mehr junge Männer gestorben. Und das finde ich unverantwortlich. Ich meine, die diskutieren jetzt darüber, 18-Jährige einzuziehen. Und das sind halbe Kinder. Wollen wir wirklich so lange Waffen liefern, bis auch noch die 18-Jährigen an dieser Front sterben? Das ist doch nicht verantwortbar. Und was mich ärgere, ich hätte mir gewünscht, dass ein deutscher Bundeskanzler, nachdem dieser Friedensplan von Brasilien und China vorgelegt wurde, einfach mal bei Putin angerufen hätte und gefragt hätte, wäre das eine Basis, auf deren Grundlage sie die Waffen schweigen lassen würden. Wäre das etwas, was für Russland ein Weg wäre, einen Waffenstillstand zu machen? Den hat keiner gefragt bis jetzt. Und dann immer zu sagen, ja, wahrscheinlich ginge es gar nicht. Man muss es doch versuchen. Im Zuge dieser gesamten Krise, dieses Krieges, wurde natürlich auch die Bundeswehr erheblich mit mehr Geld ausgestattet. Das reicht aber hinten und vorne immer noch nicht. Jetzt habe ich gelesen, es gibt ein Werbeverbot für die Bundeswehr. Das hat irgendwie ein BSW-Ableger in Zwickau. Sind Sie wirklich für ein Werbeverbot, dass die Bundeswehr keine Leute mehr anwerben darf? Also wir brauchen eine verteidigungsfähige Bundeswehr und da ist auch manches im Argen. Das hat aber vor allem auch mit
falschen Schwerpunkten in den letzten Jahren zu tun. Aber ich finde, wir müssen aufpassen, dass sich unsere Gesellschaft nicht immer mehr militarisiert und dass wir immer stärker auch in die Schulen hinein Werbung für die Bundeswehr bekommen. Weil unser Ziel kann doch nicht sein, dass wir immer mehr Soldaten werben und dass wir immer mehr für Militär ausgeben. Unser Ziel muss sein, dass wir so gerüstet sind, dass wir nicht angegriffen werden, aber dass wir so wenig wie möglich für Kriegsvorbereitung oder beziehungsweise für Kriegsvorbereitung sowieso nicht, aber für Verteidigungsfähigkeit ausgeben. Und wenn uns immer wieder erzählt wird, wir müssten jetzt, also aktuell haben wir ja gut 2% unserer Wirtschaftsleistung, das sind über 90 Milliarden für Militär, da wird uns ja jetzt weisgemacht, das reicht immer noch nicht. Wir sollten 3% oder Trump sagt 5%, die AfD sagt das auch. Ehrlich gesagt, ich habe mir das mal angeguckt. Die Verteidigungsetats der europäischen NATO-Staaten zusammen sind aktuell höher als der ganze russische Staatshaushalt. Die NATO insgesamt gibt 10-mal so viel für Waffen aus wie Russland. Uns dann weiszumachen, wir müssten noch viel mehr ausgeben, 20-mal so viel oder 30-mal so viel, um gerüstet zu sein, um mit einer Armee fertig werden zu können, die ja nach 3 Jahren noch nicht mal wirklich in der Lage ist, die ukrainische Armee entscheidend zu schlagen. Ich finde, das ist eine Beleidigung unserer Intelligenz, wenn sowas erzählt wird. Kommen wir zu den sozialen Themen. Die sind natürlich für die Leute auch wichtig. Sie plakatieren viel mit dem Slogan Wohnraum. Wohnungen wollten alle irgendwo schaffen in den vergangenen Jahren. Gelungen ist es nicht. Wie wollen Sie es schaffen? Indem wir den gemeinnützigen und kommunalen Wohnungsbau endlich stärker unterstützen mit zinsgünstigen Krediten, auch mit Kapitalspritzen, mit Entschlackung des Baurechts, sodass man auch wieder etwas preiswerter bauen kann. Wir haben doch in Deutschland im Grunde eine absurde Situation. Es fehlen 800.000 Wohnungen, aber es wird kaum gebaut. Die Bauwirtschaft ist ja auch in einer Krise, nicht nur die Industrie. Also es werden Menschen entlassen in der Bauwirtschaft, weil es aktuell da, wo es sozusagen rein marktgetrieben ist, gibt es nicht ausreichende Anreize zum Bauen, weil das sind nur sehr teure Wohnungen, die entstehen. Der Markt ist relativ gesättigt. Wir brauchen ja preiswerten Wohnraum, der entsteht dort nicht. Und ich würde sagen, man sollte einen Mietendeckel machen, einen sehr, sehr konsequenten. Da würde die öffentliche Hand viel Geld sparen, weil wir in den letzten Jahren ja immer mehr Geld für Wohngeld und Wohnkostenzuschüsse ausgegeben haben. Und das ist ja das gilt als Sozialausgabe, aber es ist eigentlich ein durchlaufender Posten, der an die Immobilienlobby geht. Das Geld sparen und in den Wohnungsbau stecken. Und zwar nicht warten, bis irgendwie Vonovia baut, die haben alle Bauvorhaben weitgehend gestrichen, sondern wirklich die kommunalen, die gemeinnützigen Wohnungsbaugesellschaften deutlich unterstützen. Und ich würde mir auch wünschen, dass wir wieder größere Bereiche des Wohnungsmarktes den Regeln der Gemeinnützigkeit unterwerfen. Das war in der Bundesrepublik 1989, war der größte Teil des Wohnungsmarktes, unterlag diesen Regeln der Gemeinnützigkeit. Also da ging es nicht darum, ganz viel Profit mit Mietern zu machen, sondern da gab es ganz klare Grenzen. Mieten müssen kostendeckend sein, das ist klar, die Gebäude dürfen nicht verfallen. Aber es gibt ja zum Beispiel eine Berechnung, wie viel niedriger die Mieten sein könnten, wenn ein Konzern wie Vonovia keine Dividende ausschütten würde. Und wenn man die Steuern auch noch mit wegrechnet, die Dividende und das, was auf Dividende an Steuern gezahlt wird, dann könnten die Mieten 40% niedriger sein. Und trotzdem werden die Kosten alle gedeckt. Also wir haben einfach, der Wohnungsmarkt ist ein Beispiel für einen nicht funktionierenden Markt. Es gibt keinen wirklichen Wettbewerb, der Mieter ist abhängig und der Mieter wird natürlich dann ausgequetscht wie eine Zitrone. Und das darf man nicht so weiter laufen lassen. Wir könnten noch sehr viel ansprechen, aber wir haben die 30 Minuten schon überzogen und Sie sind gleich auf dem Sprung zum nächsten Termin nach Stuttgart. Ein bisschen was haben wir noch auf der Zielgeraden. Wenn man sich die ganzen Zahlen anschaut, könnten Sie sich vorstellen, dass das BSW und beispielsweise CDU und SPD es gemeinsam nicht reicht, da auch in so einer Dreierkoalition mitmachen würden? Das kommt auf die Politik an. Also wir haben ja, es wären auf jeden Fall 3 Grundbedingungen. Also das eine wäre die Frage von Krieg und Frieden. Also die Bundesregierung müsste eine Außenpolitik machen, die sich wieder an den Traditionen der deutschen Entspannungspolitik orientiert. Das ist ja nicht nur eine SPD-Politik gewesen. Auch Helmut Kohl hatte damals eine Außenpolitik, wo Deutschland vermittelt hat in Konflikten, wo Deutschland nicht ein derart parteiischer und auch teilweise aggressiver Part war, wie wir das heute sind. Also hat nicht die Welt belehrt, wie Frau Baerbock. Also die Rückkehr zu einer Entspannungspolitik, zu einer selbstbewussten Friedenspolitik und ernste Bemühungen, auch den Ukraine-Krieg zu beenden. Das wäre das Erste, was ganz wichtig wäre. Das Zweite wäre tatsächlich
unsere Wirtschaft wieder in Gang zu bringen, indem wir die Energiepreise senken. Da gehört dazu, dass wir unsinnige Sanktionen nicht mehr umsetzen, aber es ist auch eine sinnvolle Energiepolitik. Die Sanktionen meinen Sie? Na, wir taumeln ja in immer mehr Sanktionen. Also wir haben jetzt Trumps Zollpolitik. Herr Merz sagt zum Beispiel, die Unternehmen sollten möglichst auch den chinesischen Markt meiden. Also wir schneiden uns ja nicht nur von Rohstoffen, wir schneiden uns von Märkten ab. Und als ein rohstoffarmes, exportstarkes Land machen wir uns damit kaputt. Also wir müssen wieder eine Handelspolitik betreiben, die unsere Interessen sieht und nicht die amerikanischen und mit möglichst vielen Ländern einen fairen Handel treiben. Sonst geht unsere Industrie weg. Also das ist ganz wichtig. Und das Dritte, also das wäre ja die Bedingung dafür, dass die Wirtschaft auch wieder steigt. Und die dritte Grundbedingung wäre tatsächlich eine Rentenreform nach dem Vorbild Österreichs, weil neben vielen anderen drängenden Problemen an den Schulen und bei der Infrastruktur, wo man auch alles was machen muss, und auch dringend machen muss. Aber wenn ich jetzt wirklich nur 3 Wünsche frei hätte, muss ich sagen, ich finde, wir müssen eine Situation überwinden, wo Menschen nach einem langen Arbeitsleben in so demütigende Verhältnisse gebracht werden, dass sie sich einschränken müssen, dass sie ihren Ruhestand nicht genießen können. Sie haben ja nur diesen einen Ruhestand und diese letzten Lebensjahre. Und eine Gesellschaft hat auch eine Verantwortung, dass alte Menschen dann auch abgesichert sind. Jetzt machen wir noch die Schnellrunde, ja oder nein, damit wir noch ein paar Informationen über die sonstigen Themen von Ihnen erfahren. Schuldenbremse, ja oder nein? Reformieren, geht nicht ja oder nein. Also und zwar sollten die Investitionen ausgeklammert werden, ansonsten sollte man sie beibehalten. Corona-Zeit politisch aufarbeiten? Ja, dringend. Austritt aus der NATO? Reform der NATO. Wir brauchen ein Verteidigungsbündnis auf Augenhöhe und nicht eine US-geführte Allianz, die in vielen Regionen dieser Welt auch Kriege geführt hat und deswegen von vielen Ländern auch als Bedrohung wahrgenommen wird. 4-Tage-Woche bei vollem Lohnausgleich? Also aktuell sehe ich das nicht. Langfristig irgendwann ist es ein schönes Ziel, natürlich. Deutschtest für Kindergartenkinder? Auf jeden Fall. Und dann aber auch Kita-Pflicht. Also nicht nur für Kindergartenkinder. Also wir haben ja auch in den Landeskoalitionen tatsächlich verhandelt, dass es einen verpflichtenden Deutschtest ab 3 Jahre gibt. Und wenn man da Defizite feststellt, dann verpflichtenden Kita-Besuch. Wird Olaf Scholz nochmal Bundeskanzler? Also dafür fehlt mir wirklich jede Fantasie. Das war die letzte Frage. Ich glaube, mit Fantasie haben wir einige Fragen beantworten können und vor allen Dingen auch mit Fakten. Vielen Dank, dass Sie sich 35 Minuten bei uns gestellt haben. Dankeschön, Sarah Wagenknecht. Sehr gerne. Vielen Dank, dass Sie zugeschaut haben und wir machen natürlich weiter mit unseren Wahlcheck-Spezialsendungen. Christian Lindner ist unser nächster Gast, gefolgt dann von Annalena Baerbock und wir freuen uns, wenn Sie dann auch wieder mitzuschauen. Bis dahin alles Gute, bleiben Sie gut informiert. Bis zum nächsten Mal.